Wasser versickert und löst aus den Gesteinen Salze. आपने प्रोजेक्टर के ज़रिए और होलोग्राम टेक्नोलॉजी के ज़रिए आपने अभी छोटी सी मूवी देखी है। वो पिछले 7000 साल से ज़्यादा की हिस्ट्री, जो इस कान से जिस तरीके से वो नमक निकाला करते थे, वो उन्होंने एक तस्वीरी शक्ल में बगैर साउंड के उन्होंने दिखाया। इसके अलावा उन्होंने बताया है कि वियना की एक जो तहकीकाती टीम है, उन्होंने अभी कुछ महीने पहले एक यहाँ पे 3000 साल से ज़्यादा पुरानी जो है ना, वो एक लकड़ी की सीढ़ी जो कि अंदर कान के अंदर उतरने के लिए यूज़ की जाती थी, वो उनको मिली है। Wie heute in der Wüste. In dieser Zeit beginnt die Entstehung der alpinen Salzlagerstätten. Regenwasser versickert und löst aus den Gesteinen Salze und andere Mineralien. Über Bäche und Flüsse gelangen die Salze in das Meer. Das Meer wird zum Auffangbecken aller Salze. Dort hat sich im Laufe der Zeit ein Salzgehalt von etwa 3,5% angereichert. Am Beginn des Erdmittelalters sind alle heutigen Erdteile in einem Superkontinent vereint, Pangaea. Diese Landmasse bricht auf, der Meeresspiegel steigt und Kontinentalränder werden überflutet. An einigen Stellen durchbricht das Meer küstennahe Bergketten und überflutet die dahinter gelegenen Landschaften. Gebirge heben sich und es bildet sich ein seichtes Binnenmeer, das vom offenen Ozean abgetrennt ist. Bei den damals hohen Temperaturen von mehr als 40 Grad und der intensiven Sonneneinstrahlung verdunstet mehr Wasser, als zufließt. Das Binnenmeer trocknet aus und übrig bleibt Salz, das sich mit anderen Mineralien wie Kalk, Gips und Anhydrit ablagert. Es folgen unruhige Zeiten. Vulkane brechen aus, Gesteinsmaterial rutscht in die Täler, Sandstürme wehen. Sedimente wie Ton, Sand oder Schluff lagern sich auf den Salzschichten ab. Im Laufe von tausenden Jahren erreicht dieses Salzgemenge eine Mächtigkeit von einigen 100 Metern. Das Klima bleibt tropisch warm. Im Meer entstehen Korallenriffe, die zu Kalkstöcken heranwachsen. Vom Süden her kollidiert die afrikanische Kontinentalplatte mit der eurasischen Platte und verschiebt Europa nach Norden. Und mit verschoben wird auch das Salz. Die Auffaltung der Alpen hat begonnen und die Gebirgsflanken der Berge werden steil und rissig. Die eingequetschten Salze werden überformt und durchknetet, bis sie schließlich dort abgelagert werden, wo wir sie heute abbauen. Durch das Gewicht der Kalkgebirge werden die weichen, plastischen Salzstöcke nach oben gedrückt, dicht ummantelt von einer schützenden Tonschicht. Ein Vorgang, der heute noch andauert. Haselgebirge wird dieses Salz-Ton-Anhydrit-Gemisch genannt. An dieser Stelle hier befinden wir uns etwa 100 Meter unterhalb der Erdoberfläche. Die Gesamtlänge aller Stollen im Hallstätter Bergwerk beträgt mehr als 30 Kilometer. Das Salz aus Hallstatt, entstanden vor vielen Millionen Jahren im Meer, durch die sengende Hitze der Sonne. Denn alles Salz kommt aus dem Meer. Und so ungefähr kann man sich den Salzberg vorstellen, nur haben wir halt 21 Horizonte und nicht nur diese Seite. अभी हमें मज़ीद स्लाइड करके और पहाड़ के अंदर गहराई में जाना है, और ये स्लाइड जो है ये थोड़ी सी लंबी है और स्पीड वाली है। देखते हैं क्या होता है। बचपन याद आ गया, जैसे बचपन ये ग्रीन हो गया। Don't break down, okay? No breaking, this is really dangerous for your nose, okay? Nichts bremsen schon? Nichts bremsen, genau. Ja. Spricht er Deutsch oder was? Ja, ja. Nicht bremsen, okay? So. के
अभी मुझे समझ आई है कि इन्होंने हमें दूसरे कपड़े क्यों पहनाए थे। यहाँ से हमने आना था, यहाँ से स्लाइड करते हुए, तो इस वजह से इन्होंने ये हमें दूसरे कपड़े दिए थे। लेकिन अभी आ रहे हैं लोग ही आपको Ja, das ist eine ganz alte natürliche Mineralien und bis zu 38 Spurenelemente. Also ein richtig gesundes Produkt, der Bergkern. Da drüben sehen Sie das Modell einer Bohrlochsonde. Ja, und das ist our natural salt. This is salt with up to 48 natural minerals inside and up to 38 trace elements. And you need for this salt more than 80% salt in the rock, and it's mined in the next valley in Altersee. We have 3 active salt mines, Hallstatt, Badischl and Altersee, and the natural salt is mined in Altersee. Yeah, here in Hallstatt we have only 30-40% salt in the rock. Over there you can see the model of a borehole probe, and this is now the new wet mining with water. We have in our 3 active salt mines 53 borehole probes in action. And over there I will show you how does it work. We produced last year with this 53 borehole probes 4 million cubic meters of brine, and it was 1,200,000 tons. Und trocken abgebaut. Mit der Hand. In großen Brocken. Zerschlagen mit einem Fäustel und dann zerkleinert. Das Natursalz der Salinen Austria AG. So, 30 Sekunden vorbei. Bitte umdrehen. Please turn around. Was hier fließt, ist Sohle. 4 Millionen Kubikmeter jährlich laufen die Salinen Austria aus ihren Salzbergwerken. Sohle ist Salzwasser mit einer Sättigung von 30%. Das ist ungefähr 10-mal salziger als das Meerwasser. 40 Kilometer liegt die Sohle in Rohrleitungen zurück. In der Saline Ebensee wird die Sohle gereinigt und erhitzt. Das Wasser verdunstet und übrig bleibt weißes Salz. Aber wie wird die Sohle aus dem Salzberg gewonnen? Hier, mitten im Bergwerk, wird zuerst ein Loch in die Tiefe gebohrt, senkrecht hinunter in das Salzgestein. Dann wird Süßwasser hineingeleitet. Das Wasser löst das Salz aus dem Gestein. Ein kleiner Hohlraum entsteht. Dieser Hohlraum wird nun permanent mit Wasser gefüllt und das Wasser laugt das Salz aus dem umliegenden Gestein. Nicht lösliche Stoffe wie Kalk oder Ton sinken zu Boden. Dadurch wird der Hohlraum immer größer und wandert langsam von unten nach oben. Im tiefsten Teil des Hohlraumes sammelt sich die Sohle an. Durch Rohrleitungen wird die gesättigte Salzlösung nach oben gepumpt. Anschließend fließt die Sohle durch die älteste Pipeline der Welt bis in die Saline nach Ebensee. In der Saline Ebensee wird die Sohle zum weißen Rieseligen-Speisesalz weiterverarbeitet. Ja, wir gehen jetzt weiter, wir treffen den Sepp und der Sepp erzählt uns jetzt die Geschichte.